Ich ging mir einen Glühwein schmackhaft denken, das geht mit Tee und Wodka zuvor und dann nur immer mal nippen und hingucken, wie die Leute sich mit Glühwein den Winter abschminken. Der Glühwein macht die Hirne zu Quarktaschen, das kann unterhaltsam sein. Ich ging was von ihrem Glückersatznaschen, sondierte Imbiss für Imbiss, wollte ein Stück Pizza mit Pfannkuchen und Waffeln. Ich muss mir selber helfen, ich muss mir selber Waffeln liefern, mit letztem Kredit. Passend zum Weihnachtsbeat, mampfe ich ein bisschen westliche Werte zum Mitnehmen und wünsche mir noch mehr Kreditwürdigkeit zu Weihnachten. Die Faschingsfreude kann ich ihnen sowieso besser abkaufen, da müssen die Leute nicht so verklemmt um die Ecke saufen, den Brauch mag der Teufel schon auch. Ich bin der Igel, ganz fasziniert von den Hasen und ihrem erkennbaren Alkoholpegel. Da geht der Winter wie ein Kater vorbei, Sonnenwände im Rücken, familienfreundliche Social Media Plattformen, die Investoren entzücken, alles eine große Family und Community und alles bis zum Frühling fast nur noch einerlei. Die Zeit rennt, bald jeden Abend verpennt, jeder Tag wie ein Wimpernschlag im Handumdrehen der Winde im Sarg, Frühlingsboten, welch Segen, wieder ein Jahr weniger vom Konsumentenleben. Malochen und feiern und auf Social Media rumeiern, Malochen und feiern und auf Social Media rumeiern, dann können wir uns zanken, ich gehe dann mal frische Luft tanken. Ich kenne dich, ich kenne deine Worte, du bist ein Lümmel auf der Sahnetorte, links gegen rechts, west gegen ost, oben gegen unten, ich schaue mir die Lichter an, die Lichter an, die bunten. Gib mir Zucker, gib mir Pizza, gib mir Schott mit Glitzer Glitzer. Bis zum nächsten Mal.